Theodor Fontane Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Haveland Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Haveland Ein Birnbaum in seinem Garten stand Und kam die goldene Herbsteszeit Und die Birnen leuchteten weit und breit Da stopfte Vince mittags vorm Turme scholl Der von Ribbeck sich beide Taschen voll Und kam in Pantinen ein Junge daher So rief er, Junge, wüsste Bär Und kam ein Mädel, so rief er, Le Durn, come on river Ich hab ne Birn So ging es viel Jahre bis Lobesam Der von Ribbeck auf Ribbeck zu sterben kam Er fühlte sein Ende, es war Herbsteszeit Wieder lachten die Birnen weit und breit Da sagte von Ribbeck, ich scheide nun ab Legt mir eine Birne mit ins Grab Und drei Tage drauf, aus dem Doppeldachhaus Trugen von Ribbeck sie hinaus Alle Bauern und Büdner mit Feiergesicht sangen Jesus, meine Zuversicht Und die Kinder klagten, das Herze schwer Er ist dort nu, wer gift uns nu ne Bär So klagten die Kinder, das war nicht recht Ach, sie kannten den alten Ribbeck schlecht Der Neue freilich, der knausert und spart Hält Park und Birnbaum Stränge verwahrt Aber der Alte vorahnend schon und voll Misstrauen gegen den eigenen Sohn Der wusste genau, was damals er tat Als um eine Birne ins Grab erbart Und im dritten Jahr, aus dem stillen Haus Ein Birnbaum Sprössling sprost heraus Und die Jahre gehen wohl auf und ab Längst wölbt sich ein Birnbaum über dem Grab Und in der goldenen Herbsteszeit Leuchtet's wieder weit und breit Und kommt ein Jung übern Kirchhof her So flüstert's im Baume, wisst ne Bär Und kommt ein Mädel, so flüstert's ne Dörn Come on River, ich gift ihn ne Birn So spendet Segen noch immer die Hand Des von Ribbeck auf Ribbeck im Haveland